eine Zwiebel und 1 Knoblauch zerwürfeln, in ein Esslöffel Omega-3 Pflanzenöl zum Beispiel Beckel andünsten. 125 Gramm Risotto-Reis hinzufügen und glasig dünsten. Dann 450 Milliliter Gemüsebrühe zufügen. 20 Minuten garen lassen und dabei immer wieder gut umrühren. 40 Gramm Rucola putzen, trocknen und grob schneiden. Mit 10 Gramm geriebenem Parmesankäse unterrühren. pp. 311